Freunde der Sonne, heute mal wieder was aus dem Autobereich. Ihr seht hier Twingo 1006. Wir wechseln heute den Kurbelwellensensor bzw. Impulsgeber Kurbelwelle. Ich habe hier schon mal den Ansaugschlauch ein bisschen beiseite gemacht, damit ihr das besser sehen kann. Wo sitzt das, das Teil, was wir tauschen wollen? Wenn ihr hier zwischen dem Schlauch vom Kühler schaut, da unten. Machen wir mal im Licht anmachen. So, da wo der blaue Stecker ist, da sitzt das Teil. Kommt natürlich schlecht dran, aber hier an der Seite habt ihr dort die zwei Schrauben. Dafür braucht ihr einfach 10er Nussverlängerung und Knarre. Die beiden Schrauben einmal lösen, dann kommt ihr da besser ran. Das machen wir jetzt einmal. So, hier seht ihr jetzt den alten Impulsgeber. Den hier. Und der saß, wie man sieht, der saß da. Da drauf, da einmal locker geschraubt die zwei Schrauben, das ist alles. Jetzt könnt ihr den hier abklemmen und könnt hier den neuen draufsetzen. Ich packe euch wie immer den Link für das Produkt in die Videobeschreibung und hoffe, ich konnte euch ein bisschen helfen. Also jetzt einmal abklemmen und wieder drauf schrauben. Ich mache gleich mal ein Foto, wie dann der neue drauf sitzt.